Ein junger Mann tötet 2 Frauen. Dann kommt er in die Psychiatrie, wird 10 Jahre lang therapiert. Als er wieder rausgelassen wird, zumindest für ein paar Stunden, tötet er erneut. Das ist ganz verkürzt das, was letzte Woche in Basel passiert sein soll. Ich sage soll, weil noch kein Urteil vorliegt und die Unschuldsvermutung gilt. Dass der Beschuldigte aber allein aus der Klinik gelassen wurde, für einen sogenannten Freigang, das ist ein Fakt. Genau deshalb hat dieser Fall auch für so viel Aufmerksamkeit gesorgt. Wer hat entschieden, dass der Mann raus darf? Das ist eine der großen Fragen. Ist ein Fehler passiert? Man hat keine Kristallkugel, man sieht nicht in die Zukunft. Was wir feststellen können, ist, ob wir im Moment Risikofaktoren erkennen bei einer Person oder nicht. Sagt einer der renommiertesten forensischen Psychologen der Schweiz. Er erklärt uns heute, wie er einschätzt, ob jemand rückfällig werden könnte oder nicht. Ich bin Corinna Heinzmann. Schön, sind ihr dabei. Jérôme Endras heißt er, unser forensischer Psychologe. Und er ist einerseits nah an der Praxis, denn er ist stellvertretender Leiter des Amtes für Justizvollzug und Wiedereingliederung des Kantons Zürich und außerdem forscht er an der Uni Konstanz. Wichtig für uns, er hat jahrelang Erfahrung als Gutachter von Straftäterinnen und Straftätern. Das Tötungsdelikt in Basel, das hat auch ihn beschäftigt. Er habe erst an das Opfer und die Angehörigen gedacht und sei bestürzt gewesen. Und dann habe er sich überlegt, was das nun für seine Berufsgruppe bedeute. Wir wissen gerade in der Forensik, in der forensischen Psychologie und Psychiatrie sind dann Einzelfälle, die können massive Auswirkungen auf das ganze Fach haben und dann eben auch auf andere Patientinnen und Patienten, die im Moment im Maßnahmenvollzug sind. Gestern gab es ja eine Pressekonferenz, da wurde immer so die Frage gestellt, wer trägt dann nun die Verantwortung? Der Chef der Universitären Psychiatrischen Kliniken Basel sagte gestern zu dieser Frage an der Medienkonferenz: Obwohl wir nach heutigem Kenntnisstand noch keinen Hinweis darauf haben, dass die hausinternen Prozesse oder Vorgaben fehlerhaft gewesen wären, wollten wir uns in einer externen Begutachtung stellen. Wir wollen das aufarbeiten und wissen, dass wir das richtig gemacht haben. Teilweise hat man so den Eindruck, dass vielleicht Außenstehende meinen würden, man würde sich winden, wenn man nicht klar sagt, ja, die und die Person ist dafür verantwortlich. Aber da muss man wissen, das System ist so gebaut, dass da nicht eine Person allein entscheidet. Wie dieses System genau funktioniert, schauen wir uns gleich an. Zuerst noch kurz zur Tat in Basel. Beim mutmaßlichen Täter handelt es sich um einen 32-Jährigen, der psychisch krank ist. Er leidet an Schizophrenie, das heißt unter anderem, er hat phasenweise eine verzerrte Wahrnehmung der Realität. Manche Betroffene haben Wahnvorstellungen, hören Stimmen, sehen Dinge, die nicht da sind oder fühlen sich verfolgt. Wie sich die Erkrankung beim mutmaßlichen Täter in Basel geäußert hat, das wissen wir nicht. Aber wir wissen, dass er vor 10 Jahren im gleichen Quartier in Basel, praktisch am gleichen Ort, schon mal 2 Frauen getötet hat. Und ein Gericht kam dann zum Schluss, er ist nicht schuldfähig, eben weil er schwer krank ist. Statt ins Gefängnis kam er dann deshalb in eine psychiatrische Klinik und sollte dort therapiert werden und je nachdem wieder in die Gesellschaft eingegliedert werden. Und das ist mal vorerst für 5 Jahre beschränkt. Also das ist dann kann man 5 Jahre, kann man jemanden therapieren. Wenn man dann merkt, nach den 5 Jahren, die Person kann man noch nicht entlassen, dann wird ein Antrag gestellt auf eine Verlängerung der Maßnahme, was vermutlich da in Basel dann auch passiert ist, wo man gesagt hat, hey, man braucht noch mal mehr Zeit, um die Person zu therapieren. Und in dem Ganzen gibt es dann immer wieder Elemente, wo man versucht, die Person schrittweise an das Leben draußen zu gewöhnen. Und einer von vielen Schritten auf dem Weg in die Gesellschaft zurück sind eben sogenannte Freigänge. Das Ziel ist, sich langsam wieder ans Leben draußen gewöhnen. Erst passiert das in Begleitung. Wenn das eine Zeit lang gut funktioniert hat, dann dürfen die Personen auch alleine für einige Stunden die Klinik verlassen. So wie im Fall Basel. Wobei alles sehr streng geregelt und genau auf jede Stunde geplant sei, sagt Jérôme Endras. Es sei aber ein Irrglaube, dass dann einfach eine Psychologin oder ein Psychiater darüber entscheide, ob jemand raus dürfe oder nicht. So à la Daumen hoch oder runter.
Das ist nicht einfach eine Behörde, die das alleine entscheidet, sondern die Behörde kriegt einen Therapiebericht, kann aufgrund des Therapieberichts abschätzen, ob so etwas überhaupt in Frage kommt. Und dann kann sie dann eine weitere Behörde um Rat fragen, was sehr häufig gemacht wird bei diesen schweren Fällen. Das ist eine sogenannte Fachkommission. Das ist eine Expertenkommission, die guckt sich dann den Fall an und sagt, jawohl, das ist vernünftig, den kann man lockern. Dann sind es wie 3 unabhängige, wirklich voneinander völlig unabhängige Instanzen, die alle zum gleichen Schluss kommen, und erst dann wird so etwas gewährt. Und jetzt am Schluss ist es nicht selten so, dass 15, 16 Fachpersonen auf den Fall geguckt haben, alle zum Schluss gekommen sind, doch, das ist vertretbar, dass da was gemacht wird. Dass da so viele Personen involviert sind beim Entscheid, ob ein Gewalttäter oder eine Gewalttäterin Freigang bekommt, das hat mehrere Gründe. Einerseits, um Willkür zu vermeiden, also dass es nicht in der Macht von einem Psychiater oder einer Psychiaterin ist, über das Leben einer anderen Person zu entscheiden. Und auch, damit der Entscheid möglichst breit abgestützt ist. Viele Fachpersonen und mehrere Instanzen, allenfalls auch mehrere Behörden und Gerichte, sich den Fall genau angeschaut haben. Okay, Fazit. Wer hat entschieden, dass der Mann in Basel allein raus durfte? Mehrere Fachpersonen, nicht einfach eine. Allenfalls auch mehrere Instanzen. Ob da irgendwo im Prozess Fehler passiert sind und falls ja welche, das wird nun untersucht. Übrigens, noch schnell zur Rückfallquote. Dass sowas passiere wie in Basel, dass jemand auf einem Freigang mutmaßlich so eine schwere Straftat begeht, das sei sehr selten, sagt Jérôme Endras. Generell wisse man aus Untersuchungen, etwa 12% der Straftäterinnen und Straftäter, die therapiert wurden, werden wieder straffällig. Und bei den Untherapierten seien es 16%. Also mehr als jede 10. Person. Aber was man da auch sagen muss, das heißt nicht, dass ein Mörder dann auch wieder einen Mord begeht. Das können auch weniger schwere Straftaten sein. Gut, jetzt zu meiner zweiten Frage. Wie macht man das überhaupt genau? Beurteilen, ob jemand rückfällig werden könnte oder nicht. Also das Geschlecht ist bekanntlich der beste Prädiktor für Gewalt. Also Männer sind mit Abstand häufiger gewalttätig, werden auch häufiger rückfällig. Das Alter spielt einen riesengroßen Effekt. Also je älter man ist, desto weniger rückfällig wird man, desto weniger gewalttätig ist man. Und das nimmt relativ rasch massiv ab. Also man hat wirklich ein großes Problem bei den jungen Gewaltbereiten. Und man sieht auch sehr große Unterschiede von Gewaltstraftätern gegenüber Sexualstraftätern. Also gerade bei Sexualstraftätern hat man deutlich geringere Rückfallquoten. Also da ist man dann bei bestimmten Deliktbereichen ist dann vielleicht noch eine von 20 Personen, die rückfällig wird. Und wenn man das alles dann zusammennimmt, dann kann man feststellen, es gibt so ein bisschen wie Hochrisikopopulationen und es gibt so Niedrigrisikopopulationen und so eben die alten Sexualstraftäter zum Beispiel, das sind die am deutlich seltensten rückfällig werden und so die jungen Gewaltstraftäter, die werden am häufigsten rückfällig. Und Menschen mit einer psychischen Krankheit übrigens, die hätten eine deutlich geringere Rückfallquote, sagt Jérôme Endras weiter. Hätte ich so nicht erwartet. Und das heißt, wenn Sie dann ein Gutachten erstellen, dann achten Sie auf diese Faktoren. Also wenn Ihnen ein älterer Mann gegenüber sitzt, ein Sexualstraftäter, dann lassen Sie das schon einfließen, die Chance ist da statistisch kleiner, oder beurteilen Sie da jeden von 0 auf? Man macht beides. Also zum einen natürlich berücksichtigt man dieses statistisches Ausgangsrisiko, das ist klar, das weiß man und das muss man berücksichtigen, aber dann guckt man sich noch den Einzelfall an. Und es gibt auch alte Sexualstraftäter, die haben ein sehr hohes Rückfallrisiko, weil das halt stark in ihrer Persönlichkeit verankert ist. Umgekehrt wird es junge Männer geben, wo man merkt, die Gewalt, das war Ausdruck eines spezifischen Geschehens, das ist nicht Teil seiner Persönlichkeit, und dann wird man bei der Person eher zum Schluss kommen, dass sie eher ein geringes Rückfallrisiko aufweist. Aber wie merken Sie denn das? Ich nehme jetzt mal an, eine Person, die eben solche Fantasien hat, denkt, ich möchte so etwas wieder tun, die wird ja nicht so blöd sein und Ihnen das alles erzählen, oder? Es ist erstaunlich, wie viel die Leute erzählen.
Es ist klar, gerade in der Untersuchungssituation, wenn es um ein Gutachten geht, etwas weniger stark, wenn es um die Therapie geht, dann ist man natürlich bemüht, sich besser darzustellen. Aber es ist jetzt mitnichten so, dass da jetzt alles nur gelogen wird. Also da wird auch vieles eingestanden. Es ist auch vielleicht nicht ganz so leicht, so zu täuschen, wie man sich das vielleicht vorstellen würde, weil die Untersuchung, die dauert ja relativ lange. Man sieht eine Person über mehrere Termine hinweg. Man hat viele Außeninformationen und es ist anspruchsvoll, etwas vorzutäuschen über einen langen Zeitraum hinweg. Das können nur wenige und die meisten irgendwann mal fühlen sich einfach wohler, wenn sie halt sagen, was los ist. Wie viel Zeit Jérôme Endras im Einzelfall mit den Straftäterinnen und Straftätern verbringt, beziehungsweise wie viele Gespräche es braucht, bis er eine Einschätzung zum Rückfallrisiko abgeben kann, das sei mega unterschiedlich. Mal braucht es nur ein Treffen, mal 5 oder 6. Und dann muss er beurteilen, wie hoch die Gefahr für die Gesellschaft ist, die von jemandem ausgeht. Ziemlich viel Verantwortung, stelle ich mir vor. Also ich denke, es kommt darauf an, welchen Anspruch man hat. Klar, man hat keine Kristallkugel, man sieht nicht in die Zukunft. Was wir feststellen können, ist, ob wir im Moment Risikofaktoren erkennen bei einer Person oder nicht. Wir können eben auch nicht in die Köpfe reingucken. Und was wir ja dann machen, ist, dass wir sagen, hey, aufgrund der uns verfügbaren Informationen sehen wir ein deutlich erhöhtes Risiko oder wir sehen kein deutlich erhöhtes Risiko und begründen das dann auch. Also sagen, womit das zusammenhängt. Also wenn wir jetzt zum Beispiel, wenn wir ein erhöhtes Risiko sehen und sagen, hey, da hat jemand sogenannte dissoziale Eigenschaften, das heißt, dass jemand ist, der sich wenig empathisch ist, der impulsiv ist, der rücksichtslos ist und sagen gleichzeitig, der ist über einen längeren Zeitraum immer wieder gewalttätig in Erscheinung getreten und der ist wenig strafempfindlich, also den stört das nicht, wenn er in Untersuchungshaft kommt und so. Und wenn man da so ein Muster erkennt über einen langen Zeitraum, dann erklärt man genau das und sagt, und da gibt es doch deutliche Anhaltspunkte dafür, dass jemand ein erhöhtes Rückfallrisiko aufweist. Umgekehrt kann man das auch machen beim geringen Risiko. Es ist da wie die Situation etwas schwieriger, weil es ja schwierig ist, etwas zu beweisen, was es nicht gibt, gewissermaßen. Was man da einfach macht, ist, man sagt, hey, man hat keine Anhaltspunkte dafür, dass jemand eine spezifische Gewaltdisposition aufweist, zum Beispiel. Also, wenn Jérôme Endras ein psychologisches Gutachten macht über einen Gewalttäter, dann entscheidet er nicht, ob jemand aus der Psychiatrie oder dem Gefängnis raus darf oder nicht, sondern er macht eine Art Auslegeordnung. Er sammelt alle Informationen, die ihm zur Verfügung stehen, liest frühere Akten, schaut sich das Umfeld der Person an, spricht mit dem Täter oder der Täterin selbst und listet dann so pro- und kontramäßig auf, was spricht dafür, dass diese Person rückfällig werden könnte und was spricht dagegen. Und dann kommt es darauf an, wofür er dieses Gutachten macht. Ist es für einen Gerichtsprozess, dann gibt er seine Risikoabwägung den Richterinnen und Richtern. Und die entscheiden dann, was mit der Person passiert, nicht der Psychiater oder die Psychologin. Wenn es um Hafterleichterungen geht oder eben um Freigänge bei schweren Fällen, dann ist sein Gutachten eines von mehreren Puzzleteilen bei der Entscheidung, sagt er, ob jemand raus darf oder nicht. Kam es auch schon vor, dass Sie eine Fehleinschätzung gemacht haben? Jeder Gutachter hat schon Fehleinschätzungen gemacht. Die Frage ist, wie man das definiert, Fehleinschätzung. Also es kann sein, dass man was übersehen hat. Oder es kann sein, dass zum Beispiel, wenn Sie sagen, das Rückfallrisiko ist gering, dass die Person dann trotzdem rückfällig wird. Und dann stellt sich ja rein schon auch methodisch die Frage, ist das wirklich eine Fehleinschätzung? Weil gering heißt nicht 0. Und gering heißt, ein Paar von, sagen wir mal, einer von 10 wird rückfällig. Und wenn jetzt die eine Person rückfällig wird und Sie haben gesagt, das Rückfallrisiko ist gering, dann ist es sehr wohl möglich, dass das Rückfallrisiko effektiv eigentlich gering ist, weil die Person wenig Risikofaktoren hat. Aber es gab dann sehr unglückliche Umstände, die zum Rückfall geführt haben. Und dann stellt sich die Frage, ist das eine Fehleinschätzung?
Oder ist es halt jetzt bei dem Einzelfall eine Verkettung von unglücklichen Umständen? In Basel untersuchen nun externe Fachleute, wie es zum Tötungsdelikt letzte Woche kommen konnte. Jérôme Endras sagt, nicht nur die Öffentlichkeit wolle antworten, sondern auch die beteiligten Personen selbst. Ich kenne die Person, das sind Menschen, die wollen wirklich wissen, hey, was ist da gelaufen? Können wir was verbessern? Haben wir aber das übersehen? Das ist ein genuines Interesse von diesen Personen. Sie sind hochprofessionell, sehr stark daran interessiert, zu verstehen, was bei diesen glücklicherweise extrem seltenen Fällen, was da passiert ist. Wenn ihr jetzt noch Fragen habt zu diesem Thema oder einem anderen, meldet euch, ihr kennt das Spiel. Unsere Handynummer, die ist im Podcast beschrieben, am besten gleich abspeichern. Und unsere Mailadresse lautet newsplus@srf.ch. Walter hat uns zum Beispiel gestern eine Mail geschrieben nach der Folge über Temu. Er regt sich grausam auf über die Werbung, die er dauernd sieht und wollte wissen, kann man das irgendwie stoppen? Unsere Digitalredaktion sagt da, Adblocker installieren, Walter. Das helfe. Oder in den sozialen Medien, wenn du dort Werbung siehst, zum Beispiel Instagram, da kannst du oben rechts bei der Werbung auf diese 3 Pünktchen klicken und dann Werbeanzeige verbergen. Und dann kommt diese Werbeanzeige nicht mehr. Bin nicht sicher, ob es das Problem ganz löst, aber ich hoffe zumindest ein bisschen. So, ich verabschiede mich. Das Team heute, Céline Raval, Lea Sager und mein Name ist Corinne Heinzmann. Tschüss zusammen. Danke fürs Zuhören.